Hallo und herzlich willkommen, mein Name ist Uwe Maurer. Heute möchte ich Ihnen mal eine kleine Abwandlung des Tischkamins, Tischfeuers, Ethanolkamin, Ethanolfeuer hast du nicht gesehen, vorstellen, und zwar in einem Blumentopf. Ich fand das ganz witzig, mit so Steinen abgedeckt, sah wirklich sehr, sehr schön aus und einfach zu produzieren. Dann wünsche ich viel Spaß beim Video. So, ich hoffe, mein kleiner Tischkamin, Blumentopffeuer habe ich es genannt, mein kleines Blumentopffeuer-Video hat Ihnen gefallen. Dann würde ich mich über einen Daumen hoch freuen. Und vergessen Sie nicht, meinen Kanal zu abonnieren, damit Sie keine Kamine, Feuer und Grills und so weiter verpassen, wollte ich sagen. Dann, ja, viel Spaß noch und bis zum nächsten Video. Tschüss.